Endlich könnt ihr mit eurem Kompakt-SUV wieder ins Gelände, zumindest dann, wenn ihr euch für dieses Auto hier entscheidet, den neuen Jeep Compass. Der hier bringt nämlich einiges an Offroad-Tauglichkeit in dieses kompakte Segment. Und er löst ein Auto ab, also den Vorgänger, der schon seit fast 10 Jahren am Markt ist, eine Ewigkeit in der Autowelt. Und deswegen ändert sich auch wirklich einiges in Sachen Design, seht ihr hier sicher schon, in Sachen Antrieben, aber auch und in Sachen Innenraum. Was das alles ist, das gucken wir uns jetzt in einem gemeinsamen Walkaround zusammen an. Falls es etwas lauter wird, bitte ich schon mal zu entschuldigen. Wir sind hier in einem Plastikzelt und draußen windet es ziemlich stark. Aber soll uns nicht abhalten, los geht's. Bevor es gleich zum Design geht, eine Info vorweg und zwar zur Plattform. Der neue Kompass, der nutzt die STLA Medium Plattform von Stellantis. Stellantis, dazu gehören ja mittlerweile fast die Hälfte aller Automarken, die es so gibt. Und die STLA Medium Plattform, die nutzen zum Beispiel auch der Opel Grandland oder der Peugeot 3008. Das nur so zur Einordnung. Mit 4,55 Meter Länge ist der Kompass aber etwas kompakter als seine internen Konkurrenten. Immerhin 15 cm länger als der Vorgänger, aber dass er kompakter ist als Opel und Peugeot, das sieht man ihm eigentlich gar nicht an, weil das ist schon ein wirklich ziemlich kastiges und ja, sehr maskulin designtes Auto geworden. Gefällt mir, muss ich sagen, ziemlich gut. Klar, es gibt so ein paar moderne Details, wie zum Beispiel Matrix-LED-Scheinwerfer oder auch hier so ein segmentiertes Tagfahrlicht. Und, man mag es kaum glauben, in diesem Fall hier unten aktive Aerodynamik und auch einen verkleideten Unterboden. Das führt dazu, dass wir einen CW-Wert von unter 0,3 haben. Das wird dann für die Elektroversion gleich besonders spannend. Aber insgesamt haben wir natürlich ein wirklich eckiges Design hier mit diesen 7 angedeuteten Grillteilen, so wie es sich für Jeep gehört. Und wir haben kürzere Überhänge vorne und hinten als beim Vorgänger. Das heißt, wir haben auch verbesserte Böschungswinkel. Vorne im Optimalfall 27 Grad, hinten 31 Grad, 16 Grad Bankwinkel, dann 200 mm Bodenfreiheit und 47 cm Warttiefe. Wenn ihr es aber richtig ernst meint mit Offroaden, dann könnt ihr euch die Allrad-Version bestellen mit dem Overland-Paket. Da gibt es dann hier so eine matte Folierung oben auf der Fronthaube, dann hier unlackierte Kunststoffflächen, falls dann eben doch mal irgendwie ein Stein hier ranfliegen sollte, dass es keine Lackschäden gibt. Wir haben 19 Zoll Offroad-Bereifung und so weiter und 10 mm mehr Bodenfreiheit. Wir machen jetzt aber mit diesem Auto hier weiter. Echte Bügeltürgriffe, so wie es sich für ein robustes Auto gehört. Hier ebenfalls unlackierte Kunststoffflächen, dann hier diese Schutzleisten, falls man die Tür mal ein bisschen zu weit aufreißt und eckige Radhäuser. Und das hat natürlich auch hinten, aber vor allem vorne natürlich den Vorteil, dass, wenn wir voll einlenken und gleichzeitig die Karosserie voll einfedert, dass der Reifen nicht ans Rathaus kommt. Dann kommen wir weiter ans Heck und da sehen wir hier diese angedeuteten X-Formen. Das soll an einen Benzinkanister erinnern. Die haben ja auch so ein geprägtes X und erstmals bei Jeep ein beleuchtetes Markenlogo. Dann machen wir den Kofferraum auf. Ihr habt vielleicht gesehen, die Dachlinie, die ist so ein bisschen abfallend, hat natürlich Designgründe, aber das hat auch nicht zur Folge, dass es hier irgendwie weniger Platz gäbe im Innenraum. Es sind nämlich bis zu 550 Liter, das ist für die Klasse wirklich gut, 45 Liter mehr als vorher. Wir haben hier ein wirklich großes Fach unter dem zweiten Ladeboden und wir können die Rücksitze dreifach umlegen im Verhältnis 40-20-40. So, und den Innenraum, den gucken wir uns jetzt auch an. Es ist ein bisschen leiser geworden, wir sind nämlich im Innenraum des Kompass angekommen und
Da hat sich auch wirklich einiges getan. Also Jeep hat den Innenraum des Kompass wirklich deutlich modernisiert. Vorher hatten wir ein kleines Display, aber dafür viele Knöpfe, die hier irgendwo übers Cockpit verteilt waren. Wir hatten einen großen Getriebewählhebel und jetzt ist hier das wirklich deutlich moderner geworden. Wir haben immer serienmäßig an Bord ein 10 Zoll Digital-Cockpit und ein 16 Zoll Infotainment-Display. Das ist wirklich sehr, sehr breit hier gestaltet. Jeep sagt, das ist deswegen so, damit der Beifahrer oder die Beifahrerin dem Fahrer quasi unter die Arme greifen kann, um irgendwie die Navigationsdaten vorzulesen oder Offroad, irgendwelche Winkel und so weiter, die man sich hier gerade anzeigt, damit man sich beim Fahren eben auf das Fahren konzentrieren kann. Ich kann euch das System jetzt leider nicht zeigen, weil das hier noch ein Vorserienfahrzeug ist und das hier nicht funktioniert, aber in Sachen Ablesbarkeit ist das hier schon mal eine sehr, sehr gute Sache. Optional gibt es ein Head-Up-Display, serienmäßig übrigens immer auch Over-the-Air-Update-Fähigkeit. Hier drin ist das eine wirklich ziemlich praktische Sache. Wir haben allerlei Ablagen. Hier zum Beispiel ein großes Fach. Dann haben wir hier 2 Becherhalter. Wir haben hier eine induktive Lademöglichkeit für Smartphone. Wir haben hier ein großes Fach in der Mittelkonsole. Wir haben natürlich eine große Ablage hier drin im Handschuhfach. Wir haben hier nochmal ein Fach, um Sachen abzulegen in den Türen und so. Also das ist wirklich eine sehr, sehr praktische Sache. Und in Sachen Materialanmutung ist das hier auch wirklich ganz ordentlich. Ich würde jetzt nicht sagen perfekt. Es ist immer noch ein Auto, das nur gut 40.000 Franken kostet in der Basis, dazu dann aber gleich mehr. Aber die Anmutung ist wirklich gut und vor allem ist die Verarbeitung auch gut. Und solche Kunststoffflächen lassen sich halt auch einfach reinigen. Eine Sache, die mir nicht so gut gefällt, ist hier am Lenkrad. Es sind keine echten Tasten. Es ist eine Fläche, wo man dann sich irgendwie so ertasten muss, wo man jetzt mit dem Daumen gerade ist. Jeep sagt, das hat man deswegen gemacht, damit kein Sand in irgendwelche Ritzen kommt, die dann halt entstehen, wenn es einzelne Tasten sind. Ich glaube, das war einfach eine Sparmaßnahme und das mit dem Sand in den Ritzen hier ist Marketing-Sprech, aber sei es drum. Was es ebenfalls serienmäßig gibt, das ist dieser Schalter hier, Select Terrain. Das sind natürlich die verschiedenen Offroad-Fahrmodi und ich habe vorhin den großen Getriebewählhebel des Vorgängers erwähnt. Das ist jetzt hier so ein Drehrad. Nicht nur das Auto ist etwas länger geworden, sondern auch der Radstand, nämlich um 159 mm und das ist hier hinten zu spüren. Der Sitz vorne ist auf mich eingestellt, ich bin 1,83 und ihr seht, ich habe hier mit den Beinen wirklich sehr, sehr viel Platz. Auch nach oben hin ist noch genügend Luft, trotz der abfallenden Dachlinie. Also für ein relativ kompaktes Auto sitzt es sich auch als Erwachsener hier hinten wirklich bequem, bis auf die etwas zu flach installierte Sitzfläche. Da hätte ich mir einen etwas steileren Winkel gewünscht, aber das ist zu verschmerzen. In Sachen Ausstattung haben wir zwar keine eigene Klimazone, aber das erwarte ich auch nicht in der Klasse. Wir haben Lüftungsdüsen dafür, wir haben hier 2 kleine Ablagen, USB-C und 12 Volt Steckdosen. Wir haben eine Mittelarmlehne mit 2 Becherhaltern und einem Smartphone-Halter. Jetzt noch eine kleine Einschränkung bezüglich Verarbeitung und Materialien. Die habe ich vorne ja mehr oder weniger gelobt. Hier hinten ist die Sache etwas anders und zwar haben wir hier wirklich sehr, sehr großflächige Kunststoffteile. Ist in der Klasse okay, aber sie sind nicht wirklich schön entgratet. Also hier hinten zum Beispiel beim Türzuziehgriff und so weiter, da dürfte das vielleicht etwas liebevoller gestaltet sein, aber es ist noch okay. Der Take, der wird jetzt etwas länger. Wir behandeln nämlich die Antriebe und da gibt es gleich 3 verschiedene Technologien an der Zahl. Kein Diesel mehr, der flog aus dem Programm, auch kein reinen Benziner mehr. Alle Antriebe sind zumindest teilelektrifiziert. In der Basis haben wir einen 145 PS starken 48 Volt Mild-Hybrid. Dann gibt es einen Plug-in-Hybrid mit 195 PS. Da sagt Jeep aber noch nicht, wie weit der rein elektrisch fahren kann. Dann gibt es gleich 3 verschiedene rein elektrische Antriebe. Der schwächste leistet 213 PS, schafft 500 Kilometer Reichweite. Die mittlere Stufe 231 PS und schafft 650 Kilometer Reichweite. Infos zur Batteriekapazität gibt es noch nicht. Dafür einen kleinen Downer von meiner Seite, denn das waren bisher alles Frontantriebe. Wenn man Allradantrieb möchte, muss man also zum elektrischen Topmodell greifen. Das hat dann 375 PS, also wirklich, wirklich ordentlich und einen eigens kalibrierten Motor an der Hinterachse. Denn 375 PS sind auch mehr als die Konzerngeschwister haben, die stärksten Konzerngeschwister. Warum ist der Motor neu kalibriert? Er wurde von Jeep auf optimale Offroad-Tauglichkeit kalibriert. Und er hat zum Beispiel eine eigene Untersetzung, um mehr Drehmoment an die Hinterräder schicken zu können. Das ist zum Beispiel dann gut, wenn man im Gelände irgendwo steil unterwegs ist und an der Vorderachse kein Grip mehr hat. Thema Aufladen.
können wir bei Wechselstrom mit bis zu 22 kW, das ist sehr gut. Was weniger gut ist, bei DC, also bei Gleichstrom, sind es nur maximal 160 kW. Das ist okay, aber in dieser Klasse Mittelfeld würde ich sagen. Und das führt dazu, dass wir von 20 auf 80%, also auch nicht von 10 auf 80%, ungefähr mit 30 Minuten rechnen müssen. Allradantrieb hat übrigens 600 Kilometer Reichweite, wobei Jeep eben noch keine Infos zur Batteriekapazität gibt. Wenn es euch beruhigt in Sachen DC-Ladeleistung, können die Konzerngeschwister auch nicht mehr. Zum Abschluss gibt es wie immer noch die Infos zu Marktstart und Preis und ebenfalls wie immer können wir euch nur eine davon gesichert geben, nämlich die zum Marktstart. Bestellbar ist der neue Jeep Compass ab sofort. Die Auslieferungen beginnen im 4. Quartal 2025 und jetzt kommen wir zu den Preisen. Da müssen wir aktuell noch spekulieren. Wobei aktuell bestellbar ist die First Edition, also die hier mit besonders viel Ausstattung. In Italien kostet die 41.990 €. Jeep Schweiz sagt, dass man sich an diesen Preisen ungefähr orientieren möchte. Also wir können auch mit um und bei 42.000 Franken für die First Edition rechnen, was ich wirklich einen fairen Preis finde für so viel Auto. Denn wir können dann auch damit rechnen, dass die Einstiegsversionen bei deutlich unter 40.000 Franken losgehen. Und das ist wirklich ein fairer Preis für ein solches Auto. Natürlich, wenn wir dann die Allradantrieb-Version möchten mit Overland-Paket und so, dann müssen wir da noch ein paar Franken mehr drauflegen. Das soll es an dieser Stelle mit dem Video für heute gewesen sein. Ich hoffe sehr, es hat euch gefallen. Schreibt uns gerne in die Kommentare, was ihr vom neuen Jeep Compass haltet, von der neuen Designrichtung. Braucht man so viel Offroad in dieser Klasse, ja oder nein? Gerne auch Kritik zum Video. Ihr wisst, das lese ich mir immer gerne durch und antworte auch gerne auf die Kommentare. Vielen Dank fürs Zugucken. Vielen Dank, Giuseppe, fürs Filmen. Behind the camera. Thanks a lot. In diesem Fall macht's gut und bis zum nächsten Mal.